Da stand's schön. Guten Abend, liebe Leute! Nichts für Ungut, aber hier bleib ich heut. Her, Chemie von Wilder Miermin. Bremen Schnee ist das ein Drum. So eine lange Hatsche, das war eng gewiss zu tun. Hier zu euch ist auch kein Engel gekommen. Er ist Tiroler, hat er gesagt, sollt ihr es als erstes vernehmen. Dass der Heilort geboren ist in einem Stall. Soll ich mal losgewasst. Dann sagt er überall. Der Stern, der Oma Himmel, der hat ihn gefeiert. Aber jetzt bin ich richtig ein bisschen mirt. Warte mal. Und wenn ihr es wissen wollt, woher wir gekommen sind, nachher müsst ihr etwas verstehen von der Geografie. Am stornernen Hüttl. Hinten auf Inzerwassai. Obern Tillfuß. Auf der nördlichen Seite. Seien wir gleich spät auf die Nacht. Und haben bei den Schafeln gewacht. Ich und der Lenz und weiter dunt. Ein äckliches Schaf und unser Hund. Auf einmal. Übers Gratel. All die Nacht. Es war ja geschehen. Wir haben gekriegt. Einen riesen Schreck. Die Schafeln alle weg. Und der Rex. So ein Läckchen. Einen riesen Schreck. Ich bekomme einen Däckchen. Einen riesen Schreck. Auch vor allemal ist ein Engel gekommen. Wir haben uns müssen zusammennehmen. Das will nicht auch gleich auch gerade sein. Ich sage euch gleich, das war nicht fein. Geht überall im Lächeln brinnen. Na hütt er an uns zum Singen. Halleluja rief der Gloria. Der Heiland Jesus Christ ist da. Jetzt geht's ihn suchen. Folgt dem Stern. Er führt euch gleich zu unserem Herrn. Nachher war der Engel wieder weg. Wir sitzen noch am selben Fleck. Und bringen Maul und Augen nicht zu. Ich und der Lenz. Der kleine dumme Buh. Jetzt bist du gescheit. Aber wir gehen da drin. Ich habe schon gemerkt. Weil deine Knie sind wach geworden. Es wäre wie, ich weiß nicht, wie. Ich habe Butter in der Sonne. Du sagst, wie willst du? Das hast du ja von. Still jetzt! Was? Ich sage jetzt, gib mir Ruhe. Ich bin der Hirte und du. Na, seien ins Tal mir angebroffen. Im Arztl haben wir keinen Menschen mehr getroffen. Über Dauer hat sie in Sackrisch geschlaucht. Fast 4 Stunden. Ja, das ist ja kein Wunder bei diesem Schreck. Da ist ja die komplette Kondi weg. Was, was, eine Kondi? Ja, Kondition. Ach, das ist ein Jahr. Ich gehe schon auf die 70 Jahre. Jetzt gib mir Ruhe. Ich leg mich rein. Ich spüre den Barsch. Mit allen Kindern. Weitere. Du willst jetzt machen. Du bist echt. Gib mir Schlaf. Mir die Nadine im Fuss schwerfen. Das ist einfach reingebaut und... ... so ist schwer. Boah. Und mein Kopf? Hab's gepellt? Der ist so . Ich bin toll. Das ist blödlich, gell? Da bist du feinab zurück. Da ist noch Maus und da ist noch nicht gefeuert, schau. Nein. Mänsch wohl, dass wir da richtig seien? Jetzt heben wir mal ein bisschen rein. Der Engel hat uns verkündet. Ihr werdet finden, dass Christus kommt. Dort, wo der Stern beim Stall steht. Ja, bist du dummisch oder bist du gebläht? Da ist der Stall und da ist der Stern. Jetzt werden wir nicht finden, den Heiligen Herr. Schau, da liegt einer. Ja, das ist ja ein Nippel. Vom Stall einen Nippel. Der muss auch rein zum Kindl. Du, der Lutz, sei hier, du brauchst auch dabei. Weißt du was? Den weg mal, jetzt aber gleich. Hey, Lippel, steh auf, steh auf in Gottes Name. Nein. Hey, Lippel, steh auf, steh auf in Gottes Name. Nein. Hey, Lippel, steh auf, steh auf in Gottes Name. Wer schreit denn da so durch die Nacht? Des Glickers, wie wenn ein Böller kracht. Mir geht zum Stall zum Qualen Kindl. In der Grippe liegt's. In einer Windel. Ja, das wollen wir einen Kindl bringen. Komm, Dominik. Er kann dann singen. Ja, das ist gut. Probier das. Probier das. Probier das. Seid sie es. Jetzt fangen wir zum Singen an. Halleluja. Vernehmen all was sich getan. Halleluja. Halleluja. Ein Stern so hell, als wir die Sonnen. Stern über Buchenrohr und nimmt genauso von der Sturm. Halleluja. Zwar haben wir gleich sein. Uns beginnt. Halleluja. Eben, du verdrückt uns. Finch der Wärm. Halleluja. Sie sucherten an noch Quartier. Und niemand lasst sie ein. Fürs Haus sein kann heute nicht dafür. Halleluja. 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 Und jetzt passt's auf ins Leitendoll. Halleluja. Ziel zu den Hurt und dir zweck frei. Halleluja. Der Gottes Sohn als Klonapur wird unter uns bald sein. Er bringt den Frieden und die Ruhr. Halleluja. Halleluja. Das Mal, der hat sich ein Allumbrapp,